Und deswegen müssen wir jetzt unbedingt einmal besser spielen. Es geht wieder gegen den FC Everton. So, und die sind Tabellensiebter. Das heißt, vor uns Und es wird wichtig, wenn wir gewinnen könnten, dann darf man nämlich auf einen Punkt ankommen. Also wir müssen unter die ersten sieben, dann kann man nächste Saison international spielen. Sind alle fit? Oh. Sind nicht fit. Also das kann natürlich wieder lustig werden. Ach, der neue Mann ist auch nicht fit. Na super. Und die tun wir jetzt alle außer. Naja, Oscar ist auch nicht in Bestform, aber den tun wir jetzt auch rein. Anita haben wir auch noch. Ryan Taylor muss auch rein. Oder tun wir den vielleicht da hin? Den gehen wir mit Offensivkraft an. Wir müssen nämlich einen Sieg machen. Zwingend. Weil wenn jetzt Everton gewinnt, dann haben wir 7 Punkte Rückstand. Ja, und dann schaut's finster aus, dass wir nochmal nächste Saison international spielen. Also ganz wichtig jetzt, dass wir dort 3 Punkte holen. Naismith. So, und erstmal abgeblockt. Ecke Baines. Wirtz. Ja, Demba Ba kommt da nicht durch. So, Ecke Cabaye. Bei Ecken sind wir grottenschlecht, find ich. Da haben wir so gut wie gar nichts verwandelt. So, wohin mit dem Ball? Abseits. Ja, Ryan Taylor steht auf jeden Fall zu weit vorne. Jelavic. Und es gibt Einwurf für uns. Ja. Demba Ba ballert alles durch die Gegend. Aber Tore macht er keine. Zumindest im Moment noch nicht. Ronaldo. Ja. Un wir kinnem's doch noch. Also das Tore schießen. Un somit führen wir endlich einmal. Wieder mal Zeit. Aber wie wir wissen, muss das wie immer nix heißen. Das is natürlich immer ein kleiner Unterschied, wenn man so privat spielt, weil da quatsch ich dann net so viel. Und bei der Aufnahme gleichzeitig reden und dann noch aufs Spiel konzentrieren, ist dann schon ein bissel komplizierter. Vielleicht sollt ich auch beim Angriff einfach ein bissel konzentrierter sein. So, Ben Arfa. Obertor über rechts, über links, besser gesagt. Wieder kein Foul. Ja, der Trick war doch gar nicht mal so schlecht. Das wär natürlich ein Tor gewesen, wat? Na, wat, das richtig geil gewesen. Ja, wie gesagt, hab ich schon mal erwähnt, aber Kopfballspieler wird das, glaub ich, nimmer, der Ronaldo. Weil wenn der mit dem Kopf geht, dann geht der überall hin. Aber grad nicht aufs Tor. So, Baines aufs Naismith. Ach, das war ein Foulspiel. Und es gibt Gelb, oder? Gibt keine. Ja, den sollte man vielleicht nicht da unbedingt einen Kopfball machen lassen. Coloccini. Beim dritten Mann bleibt er erst hängen. Oh oh. Das war ganz knapp. Wer war denn das? Naismith? Der nutzt natürlich die Chance und haut da voll drauf. Ecke erst einmal. Ja, Gewaltschuss weit übers Tor. Ryan Taylor. Foulspiel? Wieder nicht. Also irgendwie werden wir vernachlässigt oder benachteiligt. So, ist unter Kontrolle. Der Schiedsrichter, finde ich, pfeift viel mehr für die anderen. Abseits. Da rennen aber immer gleich viere. Das ist das Problem immer, dass sie zu schnell sind immer. Und der ist ja durch. Krul wieder mit die Fingerspitzen. Ecke. Und es gibt 2 Minuten zusätzlich. Wieder Jelavic. Hat uns der im Viertelfinale aa uns einghaut. Gut, so, Ende der ersten Hälfte führen wir 1:0. Everton hat aber die meisten Chancen gehabt bisher. Und bisher spielen wir nicht so überzeugend. Gut, wechseln können wir irgendwie aa nicht groß, weil wir nicht viel Auswahl haben. Zumindest nicht auf den Positionen. Wieder Ballverlust, unnötig. So, und jetzt gibt's die erste Gelbe gegen Coloccini. So, und es gibt einen Abstoß. Oscar, traumhaft. Jawohl. Das hat er doch klasse gemacht. Was, traumhaft? Ich find schon. Das hat er schön gemacht und hat den eingeschlenzt. Zumindest hat's gut ausgeschaut. Ja, das ist doch schon mal gut. 2:0. Wie, schon wieder Foul? Naja. Okocha. Auf den Kopf von Jelavic. Aber der köpft drüber. Ja, die anderen dribbeln auch fleißig. Die können das genauso wie wir. So, jetzt ein schneller Konter. Demba Ba im Abseits. Ja, jetzt ist er verkehrt gelaufen. Hätt eher nach unten laufen sollen. Und wieder mal Jelavic. Links am Tor vorbei. Und jetzt tanzen außer, jetzt langt's, glaub ich. Kommt der nächste. Ja, über Demba Ba drüber. War super, wenn er noch ohne kommen war. In die Hände von Mucha. Ich glaab, jetzt wechseln mer mal. Defensives Mittelfeld, da bringen mer jetzt Anita. Werd schon nicht schief gehen. Der is zwar nicht der Stärkste, aber zumindest in besserer Verfassung. Ja, en Schritt z'wenig gemacht. Und zählt das oder war's abseits? Na, das zählt und das heißt jetzt 3:0, Ben Arfa. Also Leit, diesmal haben mer drei Punkte sicher. Wieder emol Zeit. Der erste Sieg in der Rückrunde nach zwei Niederlagen. Gewinnen mer wieder gegen den FC Everton. Die haben mer ja im Viertelfinale schon ausgeschalten. Und den Sieg nehmen sie uns jetzt wahrscheinlich nimmer. Außer sie schießen jetzt noch drei Tore. Aber so gut sind sie jetzt im Moment doch nicht. Foul von Anita gibt Gelb. Und Riesenchance. Krul vereitelt es. Vierte Ecke. Ja, von hinten holt uns noch jemand den Ball von die Fieß und war nix mit der Torchance. Einwurf Everton. Wir wechseln jetzt nochmal. Oder besser gesagt zweimal. Ja, mit den Pässen müssen mer noch e bissel üben, dass die gezielter kommen. Das haut leider noch nicht ganz so hin. Und zwar nicht so wirklich. Man sieht schon, wir haben viel Fehlpässe hier drin. Ryan Taylor. Ja, wieder Fehlpass. Also müssen mer üben. Richtig viel müssen mer das noch üben. So, und das war's. 3:0 Sieg für uns. Und ich denk, das haben wir uns auch verdient erarbeitet. So, das heißt, wir haben jetzt 33, Everton 34. Und wir sind wieder dran an die internationalen Plätze. Manchester City zieht um einsam seine Kreise.